Das sind die normale Konnektoren. Wir hatten auch in A2 einige, aber dann wir nehmen zuerst diese zwei und dann vielleicht diese zwei. Nehmen wir ein nach dem anderen. Weil ist für Grund. कोई भी reason. Ja, begründen. If you have strong reason, wir begründen mit weil. Und wenn ist die Antwort von wann, wenn man fragt eigentlich. Zuerst die Bedeutungen. First of all, their meanings. So when ist dann when in English it is whenever and it is if. So wann machen Sie Yoga? Ich mache Yoga, wenn ich Zeit habe, zum Beispiel wann. Antwort ist manchmal wenn. Wann haben Sie Zeit? Ja. Am Abend kann man auch direkt sagen. Oder manchmal sagt man, ich mache Yoga, wenn ich Zeit habe. Wenn ich Zeit habe, mache ich Yoga. Mache ich Yoga. Du besuchst mich, wenn ich Zeit habe. You should visit me when I have time. किसी ने पूछा होगा wann soll ich kommen? Wann haben Sie Stress? Zum Beispiel wann kaufen Sie? Wann gehen Sie draußen? Wann gehen Sie draußen? Also normalerweise sagen Sie ein Zeitpunkt oder Zeitdauer. Wann und wenn. There are two things. One is für die Fragen. In English, there is when and when. For question and answer for both, in English you have when only. But in German, we have different. Wir haben wann und wenn. So, wann haben Sie Zeit? Ich habe Zeit. Am Abend. Ich habe Zeit am Montag. Am Montag. So normalerweise wann का जवाब you talk about some time, point of time or duration of time. Okay? But in a connector, if you are using when as a connector, these may be the meanings. When I go to Agra, I always purchase some sweet. I always purchase some gift for friends. So wenn ich nach Agra fahre, kaufe ich Geschenke für Freunde. Wenn? Wann haben Sie Stress? Ich habe Stress, wenn ich Prüfung habe. Und Sie? Wann haben Sie Stress denn? Sagen Sie, was sind Ihre Stressgründe? Wann haben Sie Stress? Ich habe Stress manchmal, wenn meine Kinder streiten. Oder wenn, ja, also ich habe Stress, wenn mein Kind sagt, Papa, ich muss mit dir Fußball spielen. Und dann habe ich auch Stress. Ich habe keine Zeit. Meine Kinder krank sind. Okay, sagen Sie, wenn Kind krank ist, wann haben Sie Stress? Ich habe Stress, wenn mein Kinder krank ist. Okay, ja, wenn das Kind krank ist, wenn mein Kind krank ist, Rakesh, du? Ich habe Stress. Ja, haben. Rakesh, wir alle sagen einige Sätze. Wann haben Sie Stress? So, wann ist nicht draußen gehe, habe ich Stress. Wenn ich draußen gehe. Wenn ich draußen gehe. Nicht draußen gehe, when I don't walk. Okay. Habe ich Stress. Das ist interessant. Wenn ich nicht draußen gehe oder wenn ich
Das ist eigentlich auch sehr interessant am Leben. Wenn ich arbeitslos bin, habe ich Stress und mein Freund sagt, wenn ich zu viel zu tun habe, habe ich Stress. उसको बहुत काम कराते हैं कंपनी वाले, कह रहा है स्ट्रेस है मुझे. Ich muss gehen einmal draußen. Ja, Fazil, was sagst du? Wenn ich nicht verdiene, wenn ich kein Geld habe, habe ich Stress. Keine Zeit habe. Geld habe. Ah, richtig, das ist auch Stressfaktor. Also das sind Stressfaktoren. Wenn ich kein Geld habe, habe ich Stress. Also kein Geld. Kein Geld haben. Das ist eine Situation, ein Stressfaktor. Das Kind ist krank. So, Krankheit. Da hat man Stress. Man hat keine Zeit. Wenn ich keine Zeit habe, habe ich Stress. Und manchmal, wenn ich viel Zeit habe, habe ich auch Stress. Was mache ich dann? Ich habe Zeit, aber meine Freunde sind nicht da, meine Familienmitglieder nicht da manchmal. Was mache ich da? Dann habe ich Stress. Okay, Nishant, du, was sind deine Stressfaktoren? Wann hast du den Stress? Meine Studenten haben Stress, wenn sie sprechen müssen. Sie denken, oh mein Gott, jetzt muss ich sprechen. Ja, ich habe dann Stress. Ja, wann haben Sie... Wenn Sie Prüfung haben. Ja, Prüfung ist auch ein Stressfaktor. Wann haben Sie dann Stress? Ich habe Stress meiner Familie. Wenn meine Familie also nicht zuhört. Wenn ich meine Familie denke, habe ich Stress. Wenn ich an meine Familie denke, habe ich Stress. Und wenn ich an meine Familie nicht denke, dann habe ich auch Stress. Okay? Rakesh? Ja, Kirti. Ich habe Stress, wenn ich das Interview habe. Wenn ich Interview habe, ein Telefongespräch oder ein Interviewgespräch, das ist ja richtig stressvoll. Man denkt, man kann was verlieren. So, Stressfaktoren. Stressfaktoren gibt es viele. Richtig. So, Job. Job ist so. Interview. Gespräch führen. Gespräche führen. Drinking. Ja? Prüfung. Krankheit. Prüfung. Also das heißt Examen. Und was noch haben wir bis jetzt gesagt? Kein Geld. Zu Hause bleiben. Zu Hause bleiben. Einfach zu Hause bleiben. Viel Zeit haben. Viel Zeit haben. So, Ausgangssperre. Allein sein. Ausgangssperre. Allein sein. Allein sein. Strom. Sperre. Strom. Also Sperre bedeutet blackout. There is no light, electricity. Manchmal Internetsperre hatten wir vor 2 Tagen. Ja, fast Verbindung. Internetsperre. Wir hatten kein Internet in Rajasthan am Wochenende. Also das war auch Stresses, ein bisschen Stresses. Manche haben vielleicht das gut genossen, aber für andere war das ein bisschen Stresses. Wenn man ungesund ist, also Krankheit bedeutet ungesund. Ungesund sein. Und der Business sein. Lockdown. Ja? Haben Sie was gefragt? Was noch? Bitte sagen Sie noch 5 Stressfaktoren. Dann kommen wir. Verboten sein. Verboten. Also verboten sind auch. Verschieden sein. Verschieden.
was verschieden. Ja, to be given. Verboten sind auch Stressfaktoren. Verboten bedeutet, man sagt, du darfst nicht, also rauchen, das ist Stress ist für Raucher. Ja, das kann auch stressig sein. Oder, Nicht streiten mit Partner, mit ja, also ohne Familie. Ohne Familie. Ich kenne einige Menschen, die sind nicht verheiratet. Sie sind nicht verheiratet und sie sagen, wir haben Stress, weil wir nicht verheiratet sind. Und es gibt Geschieden ist extra, das ist ein anderes Niveau. Entschuldigung, ich sollte nicht lachen, aber dann, es gibt einige Menschen, die noch nicht verheiratet sind. Sie sind Single, sie wollen heiraten, aber sie haben keinen Partner. Sie haben Stress. Und es gibt Menschen, die sind schon verheiratet, aber sie haben Probleme mit dem Partner. Das ist auch stressig. Die Menschen, die sind geschieden, sie haben noch also Probleme, sie haben Stress. Es gibt Menschen, die keine Kinder haben, sie sind nicht geschieden, sie wohnen zusammen, sie haben keine Kinder. Das ist auch Stress. Das ist für einige Menschen. Also Stress gibt es überall. Aber dann gibt es auch Lösungen, natürlich. Ich habe Stress manchmal, wenn ich mit Freunden Konflikte habe oder einfach, wenn meine Frau auf mich böse ist. Böse sein auf jemanden. Also sie ist böse auf mich und dann habe ich Stress. Kann sein. Einige haben Stress und dann wollen sie Tee trinken. Das heißt, ohne Tee ist es auch ein bisschen stressvoll. Für einige. Es gibt bestimmte Gewohnheiten, die auch stressig sein können. Ja, Freunde, Stressfaktoren haben wir viele. Aber was machen wir, wenn wir Stress haben? Dafür sollten wir auch einige Sätze sagen. You have to say some sentences. Also, dann können wir das richtig üben. Ja, ich halt was habe. Atme ist ein und aus. Ich habe Stress, wenn und jetzt, das war eigentlich was. Wann und jetzt, was machen Sie? Was machen Sie, wenn Sie Stress haben? Und Sie sagen jetzt, was machen Sie? Hier Komma. Ich mache Atemübungen. Ich mache Pranayam, Yoga. Ich mache Yoga, wenn ich Stress habe. So you have to see the structure of the sentence. Here, wenn Sie wenn benutzen, dann nach wenn kommt Subject und Verb kommt hier am Ende. Am Ende. Hier auch, ich mache Yoga und dann wenn, bevor wenn sollten Sie ein Komma haben, bevor wenn und nach wenn ist immer Subject und Verb ist hier am Ende. Ja, jede Person sagt mindestens 2 Sätze. Ja, was machen Sie? Rakesh, okay, keep beginning. Ja, bitte. Ich mache Prayer, wenn ich Stress habe. Gebete, okay, Prayer ist Gebete. Ja, ich führe Gebete, ja, klar, das ist vielleicht hilfreich. Ja. Komplett Satz aber, Kirti, du solltest sagen, ich führe Gebete und dann auch, wenn ich Stress habe. Das muss man auch sagen. Okay? Ja, Fazil, du sagst was? Und dann Rakesh. Ja, so einfach atme ich und aus, wenn ich Stress habe. Okay, einatmen und ausatmen. Einatmen und ausatmen. Okay, Moment, ich muss das auch hier schreiben. Einatmen, ausatmen.
Atman. Das heißt, ich atme ein, ich atme aus. Okay? Also ich atme ein und ich atme aus, wenn ich Stress habe. Rakesh, du bist dran. Ich höre Musik, wenn ich Stress habe. Ich höre Musik, wenn ich Stress habe. Noch eins. Was noch? Ich schaue Film, wenn ich Stress habe. Ich schaue Filme, wenn ich Stress habe. Ja, Kirti, du sagst was. Ich telefoniere jemand, wenn ich Stress habe. Okay, ich telefoniere. Ich telefoniere, wenn ich Stress habe. Ja, Fazil, sagst du was noch? Und dann Hemant. Mit meiner Mutter, wenn ich Stress habe. Ich rede mit meiner Mutter, wenn ich Stress habe. Hemant. Ich setze ein Ziel, wann ich Stress habe. Ich setze allein. Also das heißt, sagt, ich spreche nicht mit anderen, wenn ich Stress habe. Also setzt sich allein und spricht nicht mit anderen, wenn Stress hat. Okay, das ist auch vielleicht eine Strategie. Das sind alle unsere Strategien. These are our strategies. Strategien. Unsere Strategien gegen Stress. Mein Freund läuft auf die Straße, wenn Stress hat. Das habe ich nicht verstanden. Aber dann hat mir gesagt, dass wenn ich so auf die Straße laufe, dann dafür braucht man ja viel Kraft. Und dann vergisst man Stress. Okay? Vielleicht das funktioniert für ihn. Warum nicht? Also, ja. Okay, Nishant, was machst du dann? Und dann vielleicht Shorab. Nishant und Shorab, was macht ihr, wenn ihr Stress habt? Ihre Strategien. Vielleicht einfach, ich schlafe, wenn ich Stress habe. Ja, natürlich. Ich schlafe oder ich trinke kaltes Wasser. Okay, Hemant, was sagst du? Ich habe Stress oder Stress? Stress. Wenn meine Uni-Prüfung habe. Okay, wenn ich Uni-Prüfung habe, dann habe ich Stress. Spend time spend. Also wenn Zeit verbringen, wenn ich mit meinen Freunden Zeit nicht verbringen darf, habe ich Stress. Okay, kann sein. Saurabh sagt heute nichts. Saurabh, bist du da? Oder bist du? Ja, Sir. Dann sag mal. Zeit verbringen, जिस wann ich Stress habe. Okay. Ich spreche mit meinen Eltern. Stress? Was ist das? Stress ist ein Wort, ne? Auch ein Verb. Ja, aber was hast du gesagt nochmals? Stressen ist auch ein Verb. Danke. Ich spreche mit meinen Eltern. Ich spreche mit meinen Eltern. Okay. Ja. वैसे stressen एक Verb भी होती है. Das stresst mich. Also das ist auch ein Verb. Ja, klar. So, wenn. Sir, es ist ich Zeit verbringen mit जिस wann ich Stress habe. Ich verbringe Zeit mit mir. Mir. Ja, ich verbringe Zeit mit mir, wenn ich Stress habe. So, Wenn ich sage mit जिस, das ist false. ja. Ich mit जिस हो नहीं सकता ना, mit mir. Mit is dative. So जिस becomes the dative ये form. बोलना नो myself तो जिस ले सकते हैं सर. Ich verbringe Zeit mit mir. Ja. So weil. Weil ist Connector, das hatten wir auch in A2 und dafür wir müssen was begründen. Wir begründen means we give one reason. Und hier war die Frage,
1 und hier ist die Frage, warum? Die Frage war wann und hier die Frage ist warum? Warum kommen Sie? Ich komme zu dir, weil ich Geld brauche. Ich komme zu dir, warum lernen Sie Deutsch? Ich komme hier, weil lernen Sie Deutsch. Warum lernen Sie Deutsch? Warum machen Sie Yoga? Warum fahren Sie nach Deutschland? Warum haben Sie keine Zeit für mich? Warum beeilen Sie sich? Warum sind Sie oft krank? Warum haben Sie keine Zeit? Haben Sie keine Zeit? Warum sind Sie nicht zufrieden? Warum sind Sie nicht zufrieden? Ja, bitte. Ein nach dem anderen. Wir sollten versuchen. Zum Beispiel, wenn die Frage ist, warum beeilen Sie sich? Sie sollten sagen, ich beeile mich und dann begründen Sie. Okay? Fazil, willst du sagen dazu? Warum begründen Sie? Also nicht. Sie begründen. Warum beeilen Sie sich? Ja, ich mache das nicht. Okay? Rakesh? Rakesh, warum beeilen Sie sich? Why are you in a hurry? Ich muss zu Hause gehen. Zu Hause oder nach Hause? Nach Hause. Zu Okay. Hause bin ich already in the home. Also ich beeile mich, weil okay, weil ich mich verspätet habe. Weil ich mich verspätet habe. Weil ich in 5 Minuten einen Termin habe. Weil ich den Zug also fangen muss. Also das heißt, weil ich den Zug nicht verpassen will. Because मुझे ट्रेन छोड़नी नहीं है. In 10 Minuten gibt es mein Zug fährt ab. In 10 Minuten. Also ich muss mich beeilen. Ich beeile mich, weil ich den Zug nicht verpassen will. Ja. Okay, anybody else? Frage 1. Warum beeilen Sie sich? Weil ich mein Zug nicht verpassen will. Nicht verpassen. Verpassen means to miss. I don't want to miss my train. Okay, Sunidhi, warum beeilen Sie sich? Weil ich habe einen Termin. Weil ich einen Termin habe. Ich habe einen Termin. Weil. Verb am Ende. Weil ich einen Termin habe. Weil ich einen Termin habe. Ja. Weil ich einen Termin habe. ये सारी चीजें आप घर पे भी कर सकते हो. यहाँ पे क्यों कर रहे हैं हम लोग? Wenn wir hier das machen, dann funktioniert eigentlich das Gehirn extra. Oder man hat einen Druck und dann brauchen wir das. Wenn wir das noch und noch üben, funktioniert das besser. Also deshalb lasse ich Sie sprechen. Klar. Nishant, bist du da?
Warum beeilst du? Warum bist du heute so taub? Nein. Also, du sprichst nicht. Warum schweigst du? Schweigen ist keeping mum. Weil ich immer noch schlafe. Okay, vielleicht. Nein. Weil ich beschäftigt bin. Because I am busy. Frage? Ja. Ich beeile mich, weil ich pünktlich sein will. Weil ich? Pünktlich sein will. Weil ich? Pünktlich. Ja, pünktlich. Okay, pünktlich. Weil ich pünktlich sein will. Beeilen. Warum beeile ich mich? Hemant, warum beeilst du dich? Ich beeile mich, weil ich keine Zeit verpasse die Job habe. Okay, weil ich keine Zeit habe. Weil ich keine Zeit habe. Because I don't have time. And that's why I'm in hurry. Weil ich nicht viel Zeit, weil ich keine Zeit habe. Ja, weil ich die Zeit nicht vergeuden will. Weil ich viel zu tun habe. Weil ich viel zu tun habe. viel zu tun haben means I have a lot to do. मेरे पास बहुत कुछ है करने को. Okay, klar. Jetzt Frage 2. Warum lernen Sie Deutsch? Das ist eine Frage, die immer wieder gestellt wird. Rakesh, warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil ich nach zu Deutschland will. Weil ich Weil ich zu Deutschland fliegen muss. zu oder nach? Will. Nach Deutschland. Nach Deutschland. Weil ich nach Deutschland fliegen will. Alles klar. Also nach Deutschland. Himanshu. Ja bitte. Warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil ich bei den Amazon Job habe. Weil ich bei Amazon arbeiten will. Okay, Kirti, du. Warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil ich einen Job bekommen Weil ich einen Job bekommen will. will. Weil ich einen Job bekommen will. Also will kommt. Ja, und Hemant, du? Ich lerne Deutsch, weil ich immer interessant im Lernen viele Sprachen will. Weil ich viele Sprachen lernen will. Weil ich mich für Sprachen interessiere. Because I am interested in languages. Ja, Fazil, warum lernst du Deutsch? Ja, ich lerne Deutsch, weil ich ja, alle Sprachen ja, liebe. Alle Sprachen. Ja, Alle Sprachen. okay. Also immer neue Sprachen. Ja. zu lernen. Okay, klar, das ist richtig. Und Sunidhi, was ist dein Grund? Kannst du auch begründen, warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland studieren Will. will. Yeah, because you have a strong desire, that's why will is necessary here. Weil ich in Deutschland studieren will. Und Saurabh, willst du einen Job oder gibt es anderen Grund? Ich lerne Deutsch, weil ich einen Job bekommen will. Weil ich einen Job bekommen will. Alles klar. Und Nishan? Ja, heute nicht. Und warum machen wir Yoga? Warum machen wir Yoga? You have to say something. Warum machen wir Yoga? Ja?
Himanshu, warum machen wir Yoga? Entschuldigen, ich mache nicht Yoga. Ich mache nicht. Ich Okay. mache Yoga, weil ich keine Weil ich ja, gesund bleiben will. Ja. Because I want to stay fit. Yeah, Kirti. Ich mache Yoga. Ich mag Yoga, weil ich glücklich sein. Aha. Glücklich sein will. Okay. Man hat ein Ziel und wir begründen mit weil. Warum? Und die Antwort ist weil. Und dann gibt es immer ein Ziel. Und warum haben Sie keine Zeit? Weil ich zu viel zu tun habe. Weil ich heute spät aufgestanden bin. Because I got up late. Und deshalb habe ich keine Zeit. Warum sind Sie nicht zufrieden? Weil ich also kein Geld habe, weil ich viel arbeite, aber nur wenig verdiene. Es kann auch ein Grund sein. Weil die Menschen sind ja ungesund, Menschen sind nicht zufrieden, die Menschen haben keine Zeit und es gibt immer einen Grund. There is always one reason. Ja? Okay, klar. So mit weil begründen wir. Ja. Warum schlafen wir? Weil Schlafen gesund für Health ist. Okay. Warum schlafen wir? Wir schlafen, weil es gesund ist. Ja. Weil wir müde sind. Ja. Weil wir Stress haben. weil wir Stress haben, weil es Nacht ist, Weil wir Krankheit haben. weil es viele Essen ist. Weil wir relaxen müssen. Ja, weil wir krank sind, weil wir ausruhen will. Sir, while we are krank bin आएगा ना? Wir weil wir आप sind, ich होता तो bin आता actually weil wir ausruhen wollen, weil wir uns Ausruhen müssen. ausruhen müssen oder wollen, weil wir entspannen wollen. Ja. Verstehen Sie, was ist Entspannung? Entspannen. Was ist Spannung? Rakesh, Spannung? Entertainment. Relax. Nein, Spannung ist Stress. And Entspannung is relaxation. You want to relax. Ent is opposite. We have stress and we want to be free from stress. While wir Stress abbauen wollen. Stress abbauen. While wir also entspannen. Entspannen müssen. So ausruhen, entspannen, sich ausruhen. Und dann müssen wir begründen können. Okay. Dann hatten wir so lang und so bald. Verstehen Sie, was ist so lang? Geben Sie Beispiel vielleicht? So lang, as long as. Ja, richtig. Ja, wir haben So so lang. lange nicht gesehen. As long as. Warum schreibe ich immer wieder so? Das sollte as long as. Und so bald. So bald ist? As soon as. Okay. As soon as. Beispiele bitte. So lang. So lang. Verb amended. So lang ist ladies bin
bin ich glücklich. Oh nein, so ist nicht. Ja, bin ich entspannt. Okay? Was bedeutet das? Also, solange ich ledig bin, bin ich vielleicht glücklich. Solange ich in Jaipur bin, arbeite ich nicht oder muss ich nicht arbeiten. Muss ich nicht arbeiten. Solange ich in Jaipur bin, muss ich keine Miete bezahlen. Ja, Beispiele bitte. Sunidhi Rakesh. Solange. Beispiele. Ich lese, solange ich schlafe bin. Solange ich schlafe, brauche ich kein Essen. Solange. Ja, Rakesh, was sagst du? Solange ich ledig bin, bin ich abhängig. Okay. Bin ich abhängig oder unabhängig? Unabhängig. Ja. Unabhängig. Solange ich ledig bin, bleibe ich bei meinen Eltern. Bleibe ich bei den Eltern. Okay? Rakesh? Solange ich bei Firma arbeite, muss ich सर हार्ड वर्क को क्या होता है Hart fleißig sein oder hart arbeiten. muss ich fleißig sein. Ja, solange ich bei der Firma arbeite, muss ich fleißig sein. Hemant? Ich kann Eltern wohnen, solange ich will. Ich kann bei Eltern wohnen, solange ich will. Okay, ich kann bei den Eltern wohnen. Du bist glücklich. Solange ich will. I can live with the parents as long as I want. So they are not going to kick me out. Solange ich Yoga mache, bleibe ich fit. Solange. Also hier, solange bedeutet die ganze Zeit. Die ganze Zeit. Die ganze Zeit. The whole time. It can be maybe 2 days, it can be 10 months or 10 years. Solange du bei mir wohnst, musst du keine Sorgen machen, musst du keine Miete bezahlen, musst du nicht arbeiten. So kannst du ruhig ohne Sorgen studieren. Solange bedeutet die ganze Zeit. Solange ich studiere, muss ich nicht arbeiten. Meine Eltern haben gesagt, du darfst also noch studieren. Solange. Und sobald? As soon as. Okay, dann Beispiel. Sobald. Ich fliege nach Deutschland, sobald ich Ja, Rakesh, Suniti, ich fliege nach Deutschland. Bitte helfen Sie ihm. Ich fliege nach Deutschland. Sobald ich Deutsch lerne. Sobald ist mein Ja, Rakesh, sobald ich Mein Visum mein B1-Kurs
zweites sein. Also erledige. Sobald ich also B1 Kurs und B1 Zertifikat habe, abgeschlossen habe. ja, Abgeschlossen bin. ja, sobald ich B1 Kurs erledige, kann man auch sagen. Erledige. Also das heißt, dem Moment, also gleich danach, Ja. im Moment oder gleich danach. This is the meaning actually. At the same time or just after that. This is the meaning of so bald. In the same moment. For example, I am waiting for my brother. As soon as he comes, I will go out. So, ich gehe draußen, sobald mein Bruder kommt. Ich gehe draußen, sobald mein Bruder kommt. So das heißt, gleich danach, ich warte auf ihn. Sobald er kommt, gehe ich draußen. Ja. So. Saurabh, Nishant, wir sollten Sätze schreiben, sobald. Sie können sobald nach Komma und dann Connector und gleich nach Connector ist dann Subject und wenn kommt am Ende. Ja, ich pflege nach, ja. Ja, ich versuche das. So. Ja bitte? Ja. Ich fliege nach Deutschland, sobald ich meinen Reisepass bekomme. Sobald ich meinen Reisepass bekomme. Perfekt. Richtig. Okay. Noch Sätze, Rakesh und Kirti. Ich Ich mag bereite, Zuerst Rakesh und dann Kirti. Okay, Rakesh, du zuerst. ich bereite mich für Prüfung auf, sobald Prüfungsdatum kommt. Okay. Sobald das Datum erscheint. Okay, klar. Ich Kirti. bereite mich für Prüfung. Perfekt. Ich markete, sobald Milch kommt. Aha, sobald Milch kommt. Sie wartet auf Milch. Richtig. Und ich trinke den Tee, sobald du den Tee kochst. Natürlich. Und ich fliege. Wir fangen unsere Party an, sobald die Gäste kommen. Also anfangen mit. Wir fangen mit der Party an. Wir fangen mit der Party an, sobald Die Gäste die Gäste kommen. ja, Gäste Sobald die Gäste kommen. Himanshu, sobald. As soon as. Ich fliege nach Deutschland, sobald ich ergänze meine Sprache. Sobald ich meine Sprache verbessere. Okay? अर्गेंसन कंप्लीट होता है वो इस कॉन्टेक्स्ट में नहीं कर सकते अपन. अर्गेंसन में तो जैसे कोई मान लो एक्सरसाइज है, कुछ मिसिंग है, वहां पे अर्गेंसन जी या सो sobald आप इस क्वेश्चन में होता है abschließen is to complete. Ja. Sobald ich meine Sprache. Also haben Sie verstanden? Sobald und? Ja, sir. Sobald und? So lang. So lang. So hier ist eigentlich sobald und so lang. Hier die Bedeutung ist die ganze Zeit. Und sobald die Bedeutung ist in dem Moment.
in dem Moment oder gleich danach. Gleich danach. This is the meaning. Yeah. In dem Moment. मतलब उसी क्षण, just after that, or maybe at the same time. Ich verlasse das Elternhaus, sobald ich einen Job kriege. Ich warte auf den Job. Ich verlasse das Haus. Und ich muss aber Miete bezahlen, sobald ich das Haus verlasse. So sobald. Das heißt, gleich beginnt dann gleich danach. Muss es bezahlen. Ich heirate mit meiner Freundin, sobald ich den Job kriege. Ohne Job wäre das problematisch. Ja, vielleicht. So lang und so bald. Okay. Dann, diese Konnektoren haben Sie schon als ob, als und also. Wann? Was ist als? Als und also. Was ist der Unterschied? What is the difference? False. Yeah. Or when I was boy. About past. Yeah. Vergangenheit. So als ist wenn. Aber in Vergangenheit. Vergangenheit. In Vergangenheit. Vergangenheit. Aber einmalig. Das war einmal. Es war einmal. Aber nicht jetzt. Einmal, irgendwann in Vergangenheit. So, setze bitte. Als. Und dann nehmen wir also. Einmal als. Ich konnte kochen. Ich kochte. Oft. Als ich noch in der Schule war. Ja, Ihre Sätze bitte. Ich spielte Cricket als ich war in der Schule. Ich spielte Cricket als ich war in der Schule. als ich In der Schule war. ja, als ich in der Schule war. Verb am Ende. Verben kommt am Ende. Ja, das Verb kommt am Ende. Ich, Sir, ja bitte. kann nicht verstanden als. Als. Als means when. Als is when. Meaning is when, but it happened once in the past. कोई काम पास्ट में कभी एक बार हुआ था, अब नहीं, कभी हुआ था. Einmaliges Geschehen. Earlier, sometime in the past. Ich arbeitete noch härter, als ich in Calcutta war. I worked very hard when I was in Kolkata. But now I am not in Kolkata. I don't work so hard now. So that time. Ich hatte kein Geld, als ich Journalist war. Ich hatte kein Geld damals. Damals. Ich hatte keine Zeit, als ich mit meinen Kindern zusammen lebte. Klar, Kirti? Noch einige Sätze bitte. Ja. Als ich Kind war, hatte ich nicht viele Freiheit. Okay, hatte ich nicht viele Freiheit. Ja, Hemant. Ich hatte viele Freunde, als ich Schule war. Ein Satz.
Als ist in der Schule war. in der Schule war. Ich hatte immer Freude, als ich Also, als ich Kinder war. als ich Kind war. Ich also hatte viel Zeit und ich spielte viel, als ich noch Kind war. Oder in der Kindheit meinte er. Ja, Als ich okay. bin 18 Jahre alt. Bin geht nicht. Hier ist immer Präteritum. Bin geht nicht. Always you have to use past, Präteritum, simple past. Als ich war Als ich 18 Jahre alt war. Als ich 18 Jahre alt war, war ich in Calcutta. So, again, the sentence, because of this connector, just before connector, comma, just after the connector, subject, and verb at the end. And there will Als ich noch in der Schule war. This is the one. Klar? You should make some sentences with modal verb in the past. Like durfte without umlaut. Durfte, musste, dann konnte und wollte. Ja bitte. Machen Sie Sätze mit diese frei. Also frei Sätze mit diese vier Modalverben. Rakesh. Ist durfte nicht das Auto zu fahren, als ich 16 Jahre alt war. Zu brauchen wir nicht. Mit Modalverb zu kommt nicht. Ich durfte kein Auto fahren. Nicht das Auto. Okay, ich durfte das Auto nicht fahren. Nicht fahren. Ich durfte das Auto nicht fahren. Als ich 16 Jahre alt war. Als ich 16 Jahre alt war oder als ich 16 war. Noch ein Beispiel, bitte, mit Modalverb. Noch eins. Ja, ich durfte nicht schwimmen gehen, als ich 3 war. Okay, noch einmal, Fazil, ich durfte. Nicht schwimmen gehen, Ich durfte, okay, nicht schwimmen gehen, als ich 3 war. als ich 10 war. 10, Ja. okay? Und Kirti, Ich konnte nicht Auto fahren, also ich konnte kein Auto fahren, als ich 14 Jahre alt war. als ich 14 Jahre alt war. Okay, Saurabh, durfte, sollte, musste, wollte. Ich musste Fahrrad fahren, als ich 10 Jahre alt war. Ich musste Fahrrad fahren. Ich musste Tee verkaufen, als ich noch im Dorf war. Sunidhi, was musstest du damals, früher? Ich wollte Ingenieur werden, als ich klein Ich war. durfte nicht draußen gehen, Als ich als ich in Kinderheit, okay, als ich Kind war. Kinder. Okay, ich durfte auch nicht allein auf den Markt gehen, als ich also zu klein war. Als ich
7 oder 8 Jahre alt war. Immer kam jemand mit mir zusammen. Allein durfte ich nicht. Mein Vater sagte immer, nein, das ist zu gefährlich. Kleine Kinder dürfen nicht auf Straße einfach so allein gehen. Ja, Hemant, bitteschön. Ich wollte ein Fahrrad, als ich 9. Unterricht war. Ich wollte ein Fahrrad, als ich in der 9. Klasse war. Ja. Unterricht sagt man nicht, Klasse wäre besser hier. Ja. Ja? Okay. Ich wollte ein Fahrrad kaufen oder ich wollte ein Fahrrad haben, als ich in der Schule war. Ich kaufte mein erstes Fahrrad, als ich in der 12. Klasse war. Mein Gott, ich musste viel warten. Mein Vater sagte, so viel Geld haben wir nicht. Mein Gott. Ich musste viel lesen, als ich Kind war. Ich musste viel lesen und hart studieren, als ich Kind war. Vater hat gesagt, du musst also alle meine Träume ja, also verwirklichen. verwirकलिशन का मतलब है उनको सच करना. मेरे सारे सपने तू पूरे करेगा. पढ़ और पढ़ या kann sein. Klar. Also Freunde, mit als müssen wir immer Vergangenheit im Kopf haben. Als bedeutet Vergangenheit. Als bedeutet wenn, aber irgendwann früher, nicht jetzt. Next. Also. Als ob, जैसे कि, जैसे कि, as if, but always there is no reality. Also, das ist K2. Zum Beispiel, K2 hatten wir auch in A2. Ich wäre, du wärest, es, sie wäre, wir wären, ihr wäret und sie wären. Also das ist dann wären und hier hätten. Ich hätte, du hättest, sie hätte und hätte. Wir hätten, ihr hättet und sie hätten. Also K2 ist hier also keine Realität. Wunsch, das ist nur ein Wunsch. Und Imagination, das heißt Vorstellung. K2, zum Beispiel, wenn es, ja, manchmal ist das Höflichkeit. K2 ist Höflichkeit. K2 ist Vorstellung. Means imagination, politeness und für Wünsche. Zum Beispiel, er ist mein Freund. Wenn ich sage, er ist mein Freund, das ist die Realität. It is the fact. If I am saying he is my friend, it means it's the fact. Yes. But in K2, it is not the fact. So, er verhält. Er verhält
means he behaves. Er spricht. Er zeigt. He is behaving. वो ऐसे व्यवहार कर रहा है जैसे कि मेरा फ्रेंड हो, है नहीं. Also means जैसे कि, but it is not the truth. It is not the reality. Er verhält so. Er verhält. So so is also. Also, Er verhält so. Also. Er mein Freund my wäre. point is Wäre. Wäre. there. With also, this is sein verb only. This is sein verb Yes. in Kaswai. Yeah. So he is behaving as if he were my friend. है नहीं मेरा फ्रेंड, लेकिन बिहेव ऐसे करता है, मतलब उस तरीके से मदद करने की कोशिश करता है, प्यार से बात करता है, टाइम स्पेंड करता है. सो er verhält so, als ob er mein Freund wäre. Und sie spricht mit mir so, als ob sie meine Frau wäre. Sie spricht mit mir. Sie spricht mit mir so, als ob sie meine Frau wäre. ऐसे डांट देती है जैसे मेरी पत्नी हो. हाँ? Nein, nein, so ist nicht der Fall. Er sagt so, he is saying, he is showing. ऐसे दिखाता है जैसे मेरा बॉस हो. बॉस नहीं है. Er sagt so, also er mein Chef wäre. जैसे कि मेरा बॉस हो. He is not my boss actually, but he is behaving like this. एक मेरा स्टूडेंट ऐसे बात करता है मेरे से जैसे वो मेरा टीचर हो. Er spricht mit mir so, also er mein Lehrer wäre. है नहीं वो, हूं तो मैं उसका. So also means जैसे कि, मानो कि, as if. So we can also use with the haben. उसके पास पैसे नहीं है ज्यादा, लेकिन वो हमेशा हंकी फंकी और स्टाइल मारता है, लेटेस्ट लैपटॉप वगैरह, मोबाइल वगैरह रखता है, क्लास में भी, या ऐसे बिहेव करता है जैसे वो बहुत रिच हो. Verbringt Geld so. Er gibt Geld so aus. Ausgeben मतलब spend करना. Ausgeben, yes, Er gibt aus. gibt Geld so aus. He is spending money Also in this way. ein Reich war. Also Viel Geld hätte. ja, Reis wäre oder viel Oder? Geld hätte. Hätte. Als ob er viel Geld hätte. जैसे कि उसके पास बहुत पैसा हो, ऐसे बिहेव करता है नहीं उसके पास ज्यादा पैसा. Er gibt Geld so aus. Er spricht so, als ob er König wäre. जैसे वो बादशाह हो, ऐसे बात करता है. Manche Menschen verhalten anders. Er spricht so, er zeigt so, er
macht jo er verhält jo means when something is not the reality and the person is only jo showing, only behaving the way, वो मेरे से ऐसे बात करती हैं जैसे मेरी माता जी हों, राइट? हमको कभी कभी लोग ऐसे मिलते हैं कि दे आर वेरी केयरिंग, जी spricht mit mir so, also meine Mutter wäre. meine Mutter wäre, als ob mein Bruder wäre, als ob mein Chef wäre, Also meine Vater wäre. als ob mein Vater wäre, als ob mein Kind wäre. Ja? Er zeigt mit mir, als ob mein Vater wäre. Okay, als ob mein Freund wäre. Ja, richtig. Ja, Kirti, sag mal. Er spricht mit mir so, als ob meine Mother-in-law. Also mein Schwiegermutter, als ob mein Schwiegermutter wäre. Okay? Ja? अलग ही होगा वो तो. Ja, klar. Richtig. So. Wir haben wenn genommen, weil genommen, als, also, sobald, sobald, so lang. Und dann, Sie wissen schon, diese drei Konnektoren zusammen. Ob, obwohl, obwohl, ja, wir nehmen diese zwei. Ob und obwohl. Wenn man obwohl benutzt, also obwohl bedeutet halanki, although, obwohl. Again here also some contradictory is there. For example, something happened unexpected in obwohl. In obwohl case, unerwartet. Unerwartet means something happens that is not expected. Something is not expected. For example, although he does not have much money, but he is purchasing Rolls-Royce. So if the person doesn't have money, should not purchase Rolls-Royce. Maruti 800 खरीदनी पड़ती है फिर, right? But वो ऐसे कर रहा है. So, obwohl nicht Geld hat, obwohl nicht genug Geld hat, kauft ein gemütliches Auto. Okay, kauft ein gemütliches Auto oder kauft ein Auto? Ein Auto. Ein Auto. Obwohl kauft ein Auto, obwohl nicht genug Geld hat. Kauft ein Auto, obwohl nicht genug Geld hat. Hat nicht genug Geld,
obwohl obwohl nicht genug Geld hat. Also obwohl kommt dann hier. Obwohl nicht genug Geld hat, ja, obwohl nicht genug Geld hat, hat ein Auto. ein Auto. So make some sentences with obwohl and then we'll try to find out the logic. Ich besuche dies, obwohl ich keine Zeit habe. Ich besuche dich, obwohl ich keine Zeit habe. So normally when you don't have time, you don't visit, but you are visiting. That is something is happening which is not expected. Yeah. Rakesh, Nishant, obwohl. Okay, Himanshu, du kannst versuchen. Michael geht in die Disco, obwohl nicht gut tanzen kann. Ja, richtig. Michael geht in die Disco, obwohl nicht gut tanzen kann. In die Disco. Gehen. Okay, next. Rakesh Sunidhi, was sagt ihr? Rakesh. Ich kann beibringen, obwohl ich habe keine Erfahrung. Erfahrung. Okay, obwohl ich keine Erfahrung habe. Obwohl, Verb am Ende. Okay? Ich rede mit Deutsch Männer, obwohl ich ein Weißer bin. Okay, ich spreche auf Deutsch, obwohl ich kein Deutscher bin. Ja. Okay? Ja. Aha, alles klar. Obwohl ich nicht in Deutschland bin. Ja. Ja, richtig. Okay. Ich habe. Okay. फाजिल इसको माइक को ऑफ करके रखना है, फिर बोलते टाइम ऑन करना है ना, बार बार ऑफ ऑन करेंगे, इको होगा अदरवाइज. या कीर्ति. ins Kino, obwohl ich nicht interessant habe. Geht ins Kino, obwohl nicht interessant. obwohl keine Interesse hat. हाँ. ओके, मतलब मेरे कहने से जा रहा है, उसका खुद का कोई इंटरेस्ट नहीं है. ओके. Geht ins Kino, obwohl keine Lust hat. Kann man auch sagen, Lust haben. Geht ins Kino, obwohl keine Lust hat. Ja, richtig. Ich kann Klavier spielen, obwohl ich nicht professional Musiker bin. Okay, richtig, sehr gut. Oder man kann auch sagen, ich kann Gitarre gut spielen, obwohl ich dafür keinen Unterricht hatte. Yes, class. Yes, sir. Ja, Yes. richtig? Yes. Also, Ich spiele Cricket, obwohl ich kein Virat Kohli bin. aha, okay. Alle können Cricket spielen. Ja, unser Team hat gestern nicht gut gespielt. Ja, kein Problem, aber Hemant, du kannst. Ich will nach Deutschland fliegen, obwohl ich
Okay. Ja, ich will nach Deutschland fliegen, obwohl ich keine richtige Ausbildung habe. Ja, klar. Er geht zur Prüfung, obwohl er nicht herstellen ist. Er geht zur Prüfung, obwohl er nicht vorbereitet ist. Ja, bitte. Okay, obwohl er nicht richtig vorbereitet ist. Okay, he is not prepared. Klar. Okay, gut. So, obwohl. Richtig. Saurabh, तू भी तो बोल. Obwohl. Noch ein. Ja, Er noch ein. kommt zum Institut, obwohl er krank ist. Ja, okay. Er kommt zum Institut, obwohl er krank ist. Diese Konnektoren sind eigentlich so einfach, aber sehr wichtig und immer wieder brauchen wir sie. हमको बात करते टाइम पे बार बार जरूरत पड़ेगी इनकी, और अगर आपको आएंगी नहीं, dann können Sie nicht natürlich, also das sollte automatisch so sein, das Verb am Ende kommt. Und das können wir nur, wenn wir das wirklich richtig üben. So, also, und dann einmal ob. Falls. Das haben wir auch vielleicht in A2 gelernt. Ob, also und wenn. Wenn haben wir gelernt. Das machen wir nicht noch einmal. When is when. Whenever und if. So false was not actually in A2. We have learnt it, but it was, I think it is the part of B1 only. So ob is whether. W-E-T-H-E-R. Whether. False is in case. Here there is probability. Here is as 100%, 50% and 5%. Means what is the probability? कितने chances हैं किसी काम के होने के? So if someone is saying when, using when in the sentence, it means there are full chances. Yeah? We are going in Skino when to comes. आजा फिल्म देखने चलेंगे, तो आएगा तो पक्का चलेंगे. So we again in Skino. Das ist 100%. When du kommst? Wenn du kommst, gehen wir ins Kino. 100% guarantee, because we are using when. Wenn er kommt, wird es problematisch. Means if he is coming, it will be problematic. It will not be good for us if this person is coming. So 100%, I know him. If he is coming, definitely there will be some problem. Oh, but I am not sure whether he is coming. So 50-50. Ich weiß nicht. Ich bin nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Ob er kommt. It means 50-50. Er kann kommen, er kann nicht kommen. Vielleicht kommt er, vielleicht nicht. Falls er kommt, gehen wir. Falls er kommt, gehen wir.
Freund hilft mir auf jeden Fall. Falls mir nicht hilft, lerne ich nicht die Sprache. उसको हेल्प करनी पड़ेगी. इन केस उसने हेल्प नहीं करी तो मैं सीखूंगा नहीं ये लैंग्वेज. सो false, also das heißt geringe Chance, very less chances. जैसे कोई बंदे से मेरे को पैसे लेने हैं, अब मुझे उम्मीद भी बहुत ही कम है, वो वापस देगा भी क्या, दे ही नहीं रहा, टरका रहा है 5-7 साल से. अगर उसने दिए, इन केस देगा नहीं, वैसे मुझे लगता नहीं, 5-7 साल से टरका रहा है, कभी कोरोना आ जाता है उसके, कभी कुछ और आ जाता है, उससे पहले ही नहीं दिए. अब तो खैर कोरोना का बहाना है, पहले ही नहीं दिए. सो इन केस ही गिव्स, वी विल सेलिब्रेट, वी विल हैव ए पार्टी. सो लगता नहीं वैसे वो देगा, बट false das Geld gibt, machen wir party. So these are the connectors. I'll see, we'll take the remaining one tomorrow. Okay, aber Sie sollten viele Sätze in die Gruppe schreiben.